Wenn ich abends einsam gehe und die Blätter fallen sehe, Finsternisse niederwallen, ferne, fromme Glockenhallen, Ach, wie viele sanfte Bilder, immer inniger und milder, Schatten längst vergangener Zeiten, Seh ich dann vorübergleiten. Was ich in den fernsten Stunden oft nur halbbewusst empfunden, Dämmert auf in Seele und Sinnen, mich nach einmal zu umspinnen Und im Inneren zerfließen mein Is wieder zu genießen, Was mich vormals glücklich machte oder mir vergessen brachte. Doch dann frag ich mich mit Beben, ist so ganz verarmt dein Leben? Was du jetzt ersehnst mit Schmerzen? Sprich, was war es einst dem Herzen? Völlig dunkel ist's geworden, Schärfer bläst der Wind aus Norden, Und dies Blatt, dies kaltbenetzte, Ist vielleicht vom Baum das Letzte. Schärfer bläst. Ach,ɔ. Untertitelung des ZDF, 2020